Der Sand, die See und ich. Ach, ich liebe es, Meermuscheln zusammen, Schlaubi. Hier, was für eine große ich gefunden habe. Das da ist ein Stein, Clumsy, und keine Meermuschel. Das ist ja noch viel besser. Seht ihr? Sowas nenne ich eine Meermuschel. Na ja, ist doch klar. Oh, die sind wunderschön. Aber irgendwas kommt mir komisch vor. Was meinst du mit komisch? Na ja, wieso liegen die so ordentlich in einer Reihe? Und alle sind ganz verschieden. Ja, genau wie wir. Ihr wisst doch hoffentlich, dass man das Meerrauschen hört, wenn man die Meermuschel an sein Ohr hält. Ich hab den Eindruck, es klingt wie Hamoll. Das ist ein Ding. Man kann das Meer ja auch fühlen. Oh, da kommt jemand. Huja kabules, huja kaba kires. Hula pada psa, quali manana, bardini havo, akada kada. Hey, wartet! Wo laufen wir denn eigentlich weg? Wir laufen vor einem gemeinen Kobold mit fürchterlichen Augen und einer schrecklichen Stimme weg. Das weiß ich, aber warum laufen wir weg? Weil wir Angst haben. Jetzt bleibt doch mal hier, Clumsy. Joki hat recht. Der Strand gehört doch nicht diesem alten Kobold. Genau, was denkt ihr eigentlich, wer er ist? Erg, der Rivugaver. Der ist hässlich, der ist vielleicht hässlich. Ausnahmsweise hast du mal recht. Jemand sollte diesem widerlichen Wesen eine Lektion erteilen. Ika! Nicht mal die Möwen können ihn leiden. Und wir sind auch noch nicht fertig mit diesem ekligen Kobold. Ihr wartet hier. Der Kobold wird sich zweimal überlegen, bevor er uns nochmal erschreckt. Ja. Hurra! Hurra! Ja, ja! Ich schätze, er hat sich zweimal überlegt, Schlaubi. Blick mal, dieser widerliche Kobold ist so geschlüpft. Wenn er glaubt, dass unser Hai schrecklich war, dann wartet nur, bis er sein eigenes Gesicht sieht. Dann wartet nur. Agamak, Klag, Gork, Uhu, Erk, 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 Mojo, Kamoi. Habt ihr das Gesicht von dem Kobold gesehen? Hallo, Papa Schlumpf. Also, ich schäme mich für euch, meine kleinen Schlümpfe. Ach komm schon, Papa Schlumpf. Was ist denn falsch an einem guten Witz, solange er nur lustig ist? Es ist überhaupt nicht lustig, jemanden zu hänseln. Es ist gemein. Ich habe versucht, es ihnen zu erklären, Papa Schlumpf. Ich habe es wirklich versucht. Aber glaubst du, die hören auf mich? Oh nein! Tja, das tut mir leid, Papa Schlumpf. Mir auch, Papa Schlumpf. Entschuldigt euch nicht bei mir, meine kleinen Schlümpfe. Entschuldigt euch bei diesem armen Einsiedler. Kommt jetzt mit. Ihr werdet euch hinterher viel besser fühlen. Ja, und ich sage, es war doch lustig. Verzeihung, mein Freund, aber wir... Rupert's Fribo! Siehst du, Papa Schlumpf, das ist ein sehr komischer Kobold. Babli Kone Zabro. Was für eine Sprache kann das wohl sein, Papa Schlumpf? Die Sprache der Verbannten.
Die Sprache der Verbannten, na klar. Ich wusste, dass es was zum Fürchten ist. Glockpiese, Luffli, Fliese, Glockpiese, Kafka. Ich verstehe. Meine Sprache der Verbannten ist ein wenig eingerostet. Doch soweit ich verstehe, meine Schlümpfe, war dieser arme Einsiedler mal ein hübscher Kobold. Ganz bestimmt. Ich meine, ganz bestimmt. Vor vielen Jahren hat die Meerhexe einen Bann über ihn verhängt, weil er sich über sie lustig gemacht hat. Es war der Bann der Einsamkeit. Hilfe! Was hast du? Wow, wow. Bugalami, Bugalami, Glag, Gorg! Sie machte ihn krumm und hässlich und verzauberte seine Zunge, sodass ihn niemand mehr verstehen konnte. Und wie kommuniziert er nun? Und wie hast du die Sprache der Verbannten gelernt, Papa Schlumpf? Ja, Schlumpfine, wenn man ein guter Zauberer ist, verhängen böse Zauberer dauernd einen Bann über einen. Der Einsiedler verlor alle seine Freunde und konnte keine neuen finden. Und um die Sache noch schlimmer zu machen, erlaubten ihm die Möwen der Meerhexe nicht, sein kleines Stückchen Strand zu verlassen. Der Einsiedler sagt, um den Bann zu brechen, muss er von allen Meermuschelnarten eine sammeln. Und bis zum Sonnenaufgang des ersten Sommertages muss er alle seine Muscheln am Strand aufgereiht haben. Das wäre dann heute in 3 Tagen. Oh, kein Wunder, dass er uns verjagt hat. Er hatte Angst um seine Muscheln. Was für eine traurige Geschichte. Ah, wir könnten immer noch Spaß haben, wenn wir wollten. Aglami! Aglami! Uyama Kayamini! Uyakama Yamini! Zetka Bugiani! Großer Schlumpf! Was ist aber Schlumpf? Hä? Das war die seltenste Muschel in der Sammlung des Einsiedlers. Oh, hi! Da seid ihr ja, meine Schönen. Ausgezeichnete Arbeit. Ausgezeichnet. Nie und nimmer findet dieser alte Einsiedler rechtzeitig noch so eine. Und ohne sie wird er sich nie von einem Bann befreien können. Er wird für immer verspottet und gehänselt werden. Das wird ihn lehren, sich über mich lustig zu machen. Wird ihm dieses Geschenk aufheitern? Nicht jetzt, Jokey. Der Einsiedler braucht Hilfe, keine Späße. Papa Schlumpf, was sollen wir machen? Oh, Schlumpfine, das wollte ich gerade fragen. Meine kleinen Schlümpfe, morgen werden wir zur Schlumpfbäreninsel aufbrechen. Zur Schlumpfbäreninsel? Dort lebt die Meerhexe und wir finden hoffentlich einen Weg, diesen Bann zu brechen. Was ist mit unserer Flagge passiert? Ich dachte, sie könnte eine kleine Auffrischung gebrauchen. Wiedersehen, Kapitän Traurig! Seid vorsichtig! Es ist schrecklich schwer, auf Wiedersehen zu sagen. Es ist noch schwerer zu sagen, au revoir! Ja, und ganz besonders mit vollem Mund. Schöneres als auf den mächtigen Wellen des Ozeans zu reiten. Rauf und runter. Rauf und runter. Oh. Mensch, Laubi, siehst du hungrig aus? Wie wär's denn mit ein paar sauren Schlumpfbeeren mit Schlagsahne? Schrecklich. Jokey? Laubi verträgt deine Streiche im Augenblick nicht besonders gut. Ach, er könnte so viel Spaß haben, wenn er nur wirklich wollte, Papa Schlumpf. Ich mag deine Art, Jokey. Du kannst jetzt Spaß haben, wenn du wirklich willst. Los, schrubb das Deck. Nicht witzig, Papa Schlumpf. Gar nicht witzig. Und der Kurs führt uns geradewegs in diese Nebelwand, Papa Schlumpf. Wir müssen vorsichtig sein, Captain Traumi. Besonders seit es so kalt geworden ist. Es besteht große Gefahr wegen... Eisberge! Ganz genau vor unserem Schiff! Wirklich, Schlumpfine, wie oft muss ich dir das eigentlich noch sagen? Genau vor unserem Schiff ist kein Seglerausdruck. Du musst sagen, Eisberg voraus. Captain Traumi, Eisberg voraus, du musst ausweichen. Oh je, halt Steuerbord! Oh Feuer, wo ist denn Steuerbord? Das weiß ich nicht. Es ist entweder links oder rechts. Oh, rechts, dreht rechts, ihr Schiffszwiebacke! Ach, hey, meint er rechts von uns aus oder rechts von sich aus? Eins von beiden.
ist ein Torch. Wir müssen warten, bis der Nebel sich lichtet. Ich habe eine Idee. Harmony stellt sich an den Bug und bläst die Trompete. Was für eine tolle Idee. Also ich glaube, ich gehe lieber das Risiko mit den Eisbergen ein. Die Eisberge werfen das Echo von Harmonies Trompete zurück und wir steuern dann das Schiff von den Echos weg. Ja, mit Echo klingt es doppelt so schlumpfig. Harmony, was ist los? Ich kann meine Lippen vor lauter Kälte nicht spitzen. Also, stell dir vor, du gibst Schlumpfine einen dicken Kuss. Ja, gut so. Das funktioniert jedes Mal. Ab an Bord! Wo ist das rum? Vor dem Wind laufen, Matrosen! Die Schlumpfbäreninsel voraus! Gut! Versteckt die Schlumpf 2 in der kleinen Bucht, damit sie keiner sieht! Steuer 10 Grad Steuerbord! Wir müssen vorsichtig sein, die Meerhexe ist sehr mächtig. Ganz egal, Hauptsache ich habe wieder festen Boden unter meinen Füßen. Ihr folgt mir, meine tapferen Schlümpfe, und haltet Ausschau nach jedem Zeichen der Meerhexe. Oh, Papa Schlumpfe, ich glaube nicht, dass Schlaubi mitkommen kann. Jetzt war er seekrank und jetzt ist der Land krank. Wir gehen weiter, Schlaubi. Und du bleibst beim Schiff. Bis zur Flut werden wir zurück sein. Bitte, Captain Traubi. Seefahrerausdrücke machen mich seekrank. Bei Seefahrerausdrücken geht's dir schlechter? Ja. Ja, mein lieber Klappautermann. Das Hauptsegel setzen und tampen los. Schlumpf über Bord. Boot zu Wasser lassen. Jockey. Ahoi. Du hast also immer noch nichts dazu gelernt. Wenn wir nach Hause segeln, wirst du im Ausguck sitzen. Vielleicht wird dich das daran hindern, Schlaubi zu ärgern. Es kommt mir so merkwürdig ruhig vor. Oh, Feier, ich wusste. Jetzt wird's gruselig. Jetzt wird's gruselig. Da ist es. Der Unterschlupf der Meerhexe. Oha, die hat bestimmt eine Menge Schlumpfbären. Ja, die Schlumpfbäreninsel ist doch die Heimat der Schlumpfbären. Los, folgt mir. Sie ist nicht da. Lasst uns wieder gehen. Hallo, Meerhexe, bist du zu Haus? Ich hab's euch gesagt, dass es gruselig wird. Ich hab's euch gesagt. Sie ist nicht da. Wir können nicht warten. Ihr sucht nach der Muschel, ich suche nach dem Zauberspruch. Ja, meine Wunderhübschen. Die Schlumpfbeerenernte ist wieder besonders üppig dieses Jahr. Was? Die Schlümpfe? Hier? Die sind wieder hinter meinen Schlumpfbeeren her. Ich sehe, der Einsiedler hatte absolut recht. In 2 Tagen muss er seine Muschel zurückhaben. Wenn wir es nicht schaffen, wird der arme Einsiedler für weitere 7 Jahre verzaubert bleiben. Auweia, wir können die Muschel nirgendwo finden. Ah, versteckt euch, meine Schlümpfe, schnell! Was wollen diese blauen Plagegeister auf meiner Insel? Sie waren nicht in meinen Schlumpfbärenfeldern, sie waren nicht... Was ist das? Ich habe mein Zauberbuch nicht offen gelassen. So, sie suchen nach meinem Zauberspruch. Ah, sie wollen die Muschel des Einsiedlers zurück. Die ist sicher. Wir müssen die Insel absuchen, meine Wunderhübschen. Sie ist weg. Habt ihr das gesehen? Ja, die Muschel ist hinter dieser Tür. Ja, aber wo ist Papa Schlumpf? Hier, meine kleinen Schlümpfe. Und ich weiß ganz genau, wie man diese Tür aufmacht. Also, ich denke, das wird genügen. So, jetzt müssen wir alle zusammen schieben, damit es klappt. Also los. Hey, schiebt, schiebt. Schiebt, schiebt, schiebt. Oh, es hat geklappt, Papa Schlumpf. Ja, jetzt müssen wir alle zusammen schieben. Schiebt, schiebt, schiebt. Wir bringen die Muschel aufs Schiff und setzen sofort Segel. Hebt das Hauptsegel!
vor dem Wind bleiben, Matrosen! Oh, Papa Schlumpf, der Einsiedler wird so glücklich sein. Ja, ich bin sicher, er wird sich über diese Veränderung freuen. Wir müssen es gerade noch schaffen. Verflucht, diese elenden Schlümpfe! So, Sie machen also einen Narren aus mir, ja? Den heutigen Tag werden Sie auf immer und ewig bereuen. Ein Bann hol die Schlümpfe auf der Seereise ein. Mögen Wind, Regen und Sturm meine Vergeltung sein. Papa Schlumpf, da baut sich ein großer Sturm zusammen. Das wird Schlaubi gefallen. Siebrig plötzlich, Papa Schlumpf. Ein bisschen zu plötzlich, wenn du mich fragst. Macht euch auf frohes Wetter gefasst, Matrosen. Beeilt euch, schließt die Luken. Danke für hohe See. Großer Schlumpf. Oh nein, die Muschel des Einsiedlers! Der Mastkrieg! Was? Joki, Achtung! Joki, halt dich fest! Entrags! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Ich kann ihn nicht sehen, wir müssen sofort wenden. Können wir nicht, nicht ohne Segel. Oh nein, Joki ist ertrunken. Papa Schlumpf. Papa? Was ist passiert? Wo bin ich? Oh. Die Muschel des Einsiedlers ist auch über Bord gespült worden. Diese Insel sieht irgendwie langweilig aus. Wir müssen uns jetzt zusammennehmen, meine kleinen Schlümpfe, und das Schiff reparieren. Sonst wird keiner von uns jemals die Heimat wiedersehen. Ja, also, und hier bin ich jetzt zu Hause. Hey, was ist los mit mir? Ich könnte immer noch Spaß haben, wenn ich nur will. Ich könnte ein paar Späße mit den Sandkrabben treiben. Es sieht so aus, als könnten nur meine Freunde meine kleinen Späßchen verstehen. Krabben haben keinen Sinn für Humor. Augenblick, vielleicht kann ich ein Floß bauen. Ich werde alles Holz sammeln, was ich finden kann. Schnell, da kommt ihr. Na, dann wollen wir mal hoffen, dem blauen Wesen gefällt sein neues Nachtlicht. Ich glaube, ich habe jedes einzelne Stück Holz auf dieser Insel eingesammelt. Mein Floß werde ich erst morgen früh bauen. Und jetzt eine ganz schlumpfige Nacht. Endlich ist es fertig. Oh, wo ein Schlumpf ist, ist auch ein Weg. Wahrscheinlich bin ich rechtzeitig zum Abendessen zu Hause. Hey, was ist denn jetzt los? Na, ist es denn im Wasser nicht gemütlich, du elende blaue Krabbe? Mein ganzes Holz ist abgetrieben. Nie wieder komme ich von dieser verdammten Insel weg. Jetzt weiß ich, wie sich der alte Einsiedler fühlt. Ich werde niemals wieder jemanden ärgern. Niemals, niemals, niemals. Joki, Joki Schlumpf. Joki, hier sind wir. Habt ihr mir, Kinder, mir nicht schon genug Streiche gespielt? Hä? Joki, Joki. Ja, Papa Schlumpf. Joki, ich bin gerettet. Komm an Bord, Joki. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Oh, lieber Schlumpfvater. Ja, wir haben sie gefunden. Und es ist noch nicht zu spät. Ah, Palico Nezavo. Palico, Palico. Und alles funktioniert. Palico. Vielen Dank. Vielen Dank. Oh, danke, ihr Schlümpfe. Ja! Ja. Jetzt kannst du allen Spaß haben, den du willst. Es gibt keine schönere Art zu feiern als mit dem Tanz der 100 Schlümpfe. Ja, du sagst es. La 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 la
mehr gruselig. Das ist nur blöde. Diese Schlumpfbären, Schlumpfkebers sind schlumpfig, Totti Schlumpf. Schlumpfig ist nicht das richtige Wort, Herr Einsiedler. Sie sind schlumpfastisch. Herr Einsiedler? Ja? Es tut mir wirklich sehr leid, dass ich mich über Sie lustig gemacht habe. Ach, ich vergebe dir, mein lieber guter Freund. Gut. Geben wir uns die Hände. Hier. Sie haben Sinn für Humor. Bevor ich verbannt wurde, war ich dir sehr ähnlich, Jokey, aber ich glaube, ich habe meine Lektion gelernt. Ich auch. Was werden Sie jetzt machen, jetzt, wo Sie von dem Bann befreit sind? Ich werde durch diese schöne, wunderbare Welt reisen und so viele Freunde gewinnen, wie ich nur kann. Ein schlumpfiges Ziel, Herr Kobold, ein wirklich schlumpfiges Ziel.